man einen Game-PC aus gebrauchten Teilen für 470 € zusammenbauen kann, Part 8. Da wir jetzt das Mainboard in das Gehäuse eingebaut haben, können wir jetzt die HDD einbauen. Dazu hat das Gehäuse hier einen ganz praktischen Festplattenslot, den man einfach herausnehmen kann. Da rein kann man ganz einfach die Festplatte stecken. Hierbei darauf achten, dass die Anschlüsse nach vorne zeigen. Den Festplattenslot können wir jetzt ganz einfach wieder hier reinschieben. Mit diesem Kabel verbinden wir jetzt ganz einfach die Festplatte mit dem Mainboard. Dazu stecken wir einfach ein Ende des Kabels an die Festplatte, an das andere Ende noch hier durchstecken und dann hier einfach seitlich ans Mainboard stecken. Zu guter Letzt stecken wir jetzt nur noch ein SATA-Netzteilkabel an die Festplatte.